Hi meine Lieben, ihr wundert euch jetzt sicherlich, warum schon wieder ein neues Video zur Schwangerschaftswoche 39 kommt. Ja, ich hatte eben einen Frauenarzttermin und der lief eigentlich erstmal so ab wie immer. Und ja, dann kamen aber ein paar News-Infos, die ich euch einfach gerade noch sagen möchte, da ich nicht weiß, ja, ob das nächste Video praktisch pünktlich kommt oder ob das Baby dann vielleicht schon da ist. Und ja, deswegen erzähle ich euch jetzt einfach von dem heutigen Tag, beziehungsweise von dem, was bis jetzt passiert ist. Ich habe mir keine Notizen oder so gemacht, sondern erzähle halt einfach frei heraus. Ja, also ich bin halt zum Arzt und habe wie immer ganz normal erst Urin abgegeben und sollte dann noch mal im Wartezimmer Platz nehmen. Normalerweise wird dann das CTG geschrieben. Da war allerdings noch besetzt, sodass ich diesmal zuerst zur Frauenärztin kam zur Untersuchung. Ja, die hat dann halt erst gefragt, wie es so aussieht und ob halt alles in Ordnung wäre. Dann hatte ich halt gesagt, ja, alles ganz normal, ich fühle mich auch gut und alles. Und dann hatte sie halt untenrum untersucht und geguckt halt wieder nach dem pH-Wert. Also das war alles in Ordnung und sie meinte halt auch das gleiche wie beim letzten Mal und wie auch in dem Geburtsmodusgespräch, dass der Kopf tief liegt. Sie kann ihn fühlen. Gebärmutterhals ist halt fast weg, aber noch nicht auf, und also sie kam halt mit einem Finger durch, wie auch vorher schon, aber ansonsten hat sich da noch nichts weiter getan. Ich dachte ja vielleicht durch die Wehen, die ich ja zwischendurch immer mal hatte, dass sich da vielleicht ein bisschen was getan hat, aber das war halt leider nicht so. Danach macht sie ja immer dann Ultraschall, dann habe ich mich dann einmal wieder angezogen und bin dann auf die Liege und dann meinte sie, ja, dass der Kopf halt schön tief liegt, hätte sich auch so weit, also liegt richtig praktisch, aber das war das Erste, was mich so ein bisschen beunruhigt hat, dass der Kopf praktisch, oder beziehungsweise, also im Moment ist es noch ein Sternguckerkind. Sterngucker bedeutet ja, dass die Kinder praktisch nach oben gucken, aber zur Geburt müssen sie ja genau andersrum liegen, weil die sonst in der letzten Phase sich nicht strecken können und das dann irgendwie nicht funktioniert. Sie sagte mir dann, das wäre allerdings kein Grund irgendwie zur Beunruhigung, weil die Kinder sich wohl während der Geburt oder während den Wehen, ich weiß es nicht mehr genau, ich glaube während der Geburt hat sie gesagt, dass die Kinder sich dann während der Geburt dann noch drehen. Keine Ahnung, also da habe ich mich noch gar nicht befasst mit diesem Thema. Ich weiß halt nur, dass wenn man ein Sternengucker-Baby hat, dass man dann wohl nicht normal gebären kann, sondern dass dann wohl auch ein Kaiserschnitt gemacht wird. Aber wie gesagt, sie hat gemeint, es wäre kein Grund jetzt irgendwie zur Sorge. Also ich dachte bis jetzt eigentlich, dass das Kind wirklich komplett richtig liegt, auch mit dem Kopf, praktisch in die richtige Richtung, aber dem ist wohl nicht so. Und ja, dann war ich halt schon ein bisschen beunruhigt und naja gut, sie hatte dann gefragt, ob ich bei dem Geburtsmodus-Gespräch war. Ja, und dann hatte ich ihr halt ein bisschen davon erzählt und sie meinte dann halt, oder beziehungsweise ich hatte ihr dann gesagt, dass das Baby auf 3700 Gramm geschätzt wurde und dass, falls es zur Übertragung kommt, also mein Termin ist ja jetzt den kommenden Sonntag, dass die Oberärztin gesagt hat, dass sie halt nicht diese gewohnten 10 bzw. 2 Wochen warten, sondern dann früher einleiten würden. Und dann daraufhin hat sie dann halt auch nochmal gemessen und geguckt und sie meinte, dass sie auf ein Gewicht von 3600 kommt, also sprich eigentlich auch so den Wert, man sagt immer plus minus 300 Gramm. Ja, und sie meinte dann auch, da das Kind jetzt schon so groß bzw. schwer und groß ist und
die Plazenta ja auch schon verkalkt ist, was ja beim letzten Mal auch schon so war, was aber auch normal ist, würde sie mir dann direkt eine Überweisung mitgeben, damit ich direkt, wenn das Kind am Sonntag nicht kommt, dass ich direkt am Montag ins Krankenhaus fahre und dann wird da dann halt entschieden, beziehungsweise die gucken ja dann auch erstmal nochmal und dann wird da entschieden, dass sie dann halt einleiten. Ja, war dann eigentlich soweit, ja, der zweite Schock, sage ich mal, weil ihr wisst ja, oder wahrscheinlich wissen die meisten, dass Einleitung natürlich auch nicht so das Tollste ist. Und ich habe mir das natürlich schon alles sehr natürlich und vor allem spontan vorgestellt oder gewünscht. Gerade deswegen, weil ich es bei Lena auch nicht hatte und das einfach gern einmal miterleben würde. Aber ja, wenn es halt auch so ist, dann ist es halt auch so. Aber es war halt in dem Moment auch ja so ein kleiner Schock, dass sie dann halt sagte, dass es dann wahrscheinlich direkt eingeleitet wird. Weil zumal sich bis jetzt, ich hatte ja schon wirklich ein paar richtige Wehen oder stärkere Wehen und ja, da hat sich bis jetzt nichts getan und ich habe so eigentlich, ich meine, das kann mal ganz schnell gehen, aber so habe ich eigentlich nicht so das Gefühl, dass das jetzt irgendwann losgeht. Ich habe zwar immer ein Ziehen und ein Drücken nach unten, aber das habe ich jetzt wirklich schon tagelang und von daher, ja, war das in dem Sinne der zweite Schock. So, dann ging es aber noch weiter und zwar kam ich danach ans CTG. Da liegen wir immer 20 bis 25 Minuten dran, also die Schwangeren. Und ja, ich fühlte mich eigentlich so ganz gut. Habe auch die Herztöne gehört und habe halt immer auf meine unten auf die Wehenschreiblinie geachtet. Die war halt auch ein bisschen unruhig, was ja bedeutet, dass die Gebärmutter schön arbeitet, sich vorbereitet. Da war ich eigentlich auch ganz zufrieden und dann kam halt die Arzthelferin, hat mir zwischendurch noch den Blutdruck und alles gemessen. Das war auch alles in Ordnung. Und als ich dann fertig war, hat die Ärztin dann gerade noch einen Blick. Also sie muss natürlich dann das CTG noch kontrollieren, ob das alles so in Ordnung ist. Und nahm es dann in die Hand und guckte schon so komisch. Und ich dachte mir, hä, was guckt die denn so komisch? Und meinte dann, dass ich halt mal zu ihr kommen sollte. Und hatte mir dann halt gezeigt, dass die Herztöne nicht gut sind. Also die haben ihr wohl gar nicht gefallen. Es wäre wohl irgendwie viel zu ruhig alles. Und dann hatte sie mich halt gefragt, ob das Kind schläft. Aber es hat eindeutig nicht geschlafen. Also ich habe es zwischendurch immer gemerkt. Und dann hatte sie mich gefragt, wie viel ich denn heute schon getrunken hätte. Ich glaube, wir hatten es so halb 10 oder Viertel vor 10. Und ich hatte bis dahin einen halben Liter Wasser getrunken. Und da meinte sie, für die Uhrzeit wäre das eigentlich auch in Ordnung. Zumal ich eigentlich immer um diese Uhrzeit meine Frauenarzttermine habe und diesmal wirklich im Gegensatz zu sonst viel getrunken habe mit diesem halben Liter. Also sonst hatte ich vorher vielleicht mal ein Glas Wasser getrunken oder so, aber bestimmt keinen halben Liter. Ja, ich sollte dann, also sie war sehr beunruhigt und ich sollte dann die Überweisung, die ich inzwischen schon bekommen habe, die sollte ich dann wieder abgeben. Und sie sagte dann, dass ich auf jeden Fall heute um 14 Uhr nochmal kommen muss oder nochmal kommen soll. Und dann wird nochmal ein CTG geschrieben. Und ja, wir werden dann sehen, also wir haben es jetzt, Moment, ziemlich genau 1 Uhr, 13 Uhr. Also in einer Stunde muss ich wieder da sein und dann wird halt nochmal CTG geschrieben. Und sollte das CTG sich dann nicht verbessert haben, werde ich direkt ins Krankenhaus überwiesen. Die werden dann auch nochmal gucken und untersuchen und gegebenenfalls halt einen Kaiserschnitt machen, sagte sie. Also es kommt halt drauf an, wie das jetzt sich halt alles verhält. Und ja, das war natürlich dann für mich, ja, da war ich dann erstmal fix und fertig.
Ich hoffe jetzt einfach, also, dass da gleich in der Stunde, dass sich das vielleicht ein bisschen gelegt hat. Sie sagte, ich soll jetzt ein bisschen in der Zeit viel trinken, was ich jetzt auch gemacht habe. Ich habe jetzt fast 1,5 Liter getrunken. Und ja, hoffe einfach, dass sich das gleich gegeben hat, dass das wieder alles soweit in Ordnung ist. Falls nicht, wie gesagt, haben wir schon ein paar Vorbereitungen getroffen. Lena ist jetzt bei der Oma. Die wird dann auch gleich da Mittagsschlaf machen. Und mein Mann, der wollte auch direkt zu Hause bleiben, aber ich habe gesagt, er soll auf die Arbeit fahren. Weil wenn dann gleich alles in Ordnung ist, dann wäre es Quatsch, wenn er dafür jetzt einen Tag Urlaub sich nimmt. Und falls ich wirklich ins Krankenhaus muss, dann werde ich ihn nach dem Frauenarzt gerade abholen von der Arbeit und dann fahren wir dann gemeinsam ins Krankenhaus, beziehungsweise holen dann noch meine Tasche und fahren dann gemeinsam. Ansonsten, wenn alles in Ordnung ist, was ich hoffe, dann, und es tut sich nichts bis zum Sonntag, dann, wie gesagt, muss ich am Montag ins Krankenhaus. Dann denke ich, wird auch noch ein letztes Update kommen zur 40. Schwangerschaftswoche. Ja, und ansonsten wird das jetzt das letzte Video sein, falls es nicht alles in Ordnung ist und ich ins Krankenhaus muss. Deswegen nochmal der Tipp oder der Hinweis, wer wirklich jetzt auf dem Laufenden bleiben möchte, der guckt einfach bei Instagram unter dem gleichen Namen, unter Ledanati findet ihr mich da und da werde ich auf jeden Fall euch auf dem Laufenden halten. Ich habe in der Infobox auch eine Facebook-Seite verlinkt, die allerdings nutze ich jetzt schon länger nicht mehr, deswegen ja, ihr könnt gerne vorbeischauen, aber da schreibe ich halt in der Regel, oder was heißt in der Regel, schreibe ich schon länger nichts mehr rein. Ja, meine Lieben, soweit dazu. Ich wollte euch das nur kurz erzählen, dass wenn irgendwas ist und ihr hört jetzt erstmal nichts mehr, dann wisst ihr Bescheid, warum. Und ja, vielleicht sind wir nachher schon zu viert, vielleicht aber auch nicht. Und ja, ich würde sagen, drückt mir die Daumen, dass alles gut ist. Und wir sehen uns dann einfach im nächsten Video. Tschüss, meine Lieben.